Wenn es im Gelände mal wieder etwas enger zugeht, freut sich jeder über einen Untersatz, mit dem er möglichst nirgendwo aneckt oder hängen bleibt. Pickups bieten dabei einen vernünftigen Kompromiss zwischen Größe und Komfort auf Reisen. Es kommt allerdings darauf an, was sie hinten geschultert haben. Hallo und moin beim Explorer. Heute dreht sich bei uns alles um das Thema kompakte Pickups mit Aufstelldächern. Wir haben 3 verschiedene Konzepte dabei. Einmal ein Isuzu D-Max mit einem Dachzelt. Dann haben wir einen Ford Ranger dabei mit einer richtig großen Kabine, auch mit Aufstelldach. Und wir haben dabei ein Toyota Hilux mit einer Kabine von 5010, die so eine Mischung ist aus Hardtop und Aufstelldach. Und ich würde sagen, damit wir wissen, wie gut die sind, müssen wir erstmal aufbauen. Wer zuerst aufgebaut hat, macht Abendessen. Jetzt fragt mich nicht, wieso ich hier losrenne. Irgendwas läuft da schief. Und dann bin ich auch noch als erster fertig mit dem Aufbau des Seeward Rangers. Denn das Dach auf luftige 2,27 Meter Stehhöhe zu klappen, dauert gerade mal 10 Sekunden. Fast ebenso schnell ist der 5010 wohnbereit. Fertig. Ja, ich bin auch fertig. Astrid. Tja, Astrid zuppelt und zerrt noch an ihrem Dachzelt. Das ist ja auch ein bisschen gemein, denn so ein Faltzelt benötigt nun mal etwa 5 Minuten, bis man sich in seine 4 Tuchwände zurückziehen kann. In Sachen Aufbaugeschwindigkeit geht der Punkt klar an die beiden Faltdächer. Mit Einbruch der Dämmerung ziehen wir uns dann zum fulminanten Abendessen in die Seeward-Kabine zurück. So, jetzt gibt es erstmal Abendbrot, wie versprochen. Ja. Hätte ich mir richtig Mühe gegeben. Ab jetzt wird ein warmer Eintopf gerechnet. Ich wollte gerade sagen, nur weil du der Erste warst, bist du auf jeden Fall nicht der beste Koch zum Abendessen machen. Aber es ist was Gesundes dabei. Ja, das Ja. Marzipan Ja, ist ja aus dem Mandel. nehmt euch ruhig. Ja. Also ich finde, es ist hier drin schon echt komfortabel. Wir haben gesagt, eigentlich kleine Camper. Und jetzt sitzen wir doch wieder in so einer monströs großen Kabine mit Platz für 25 Leute. Das ist schon krass. Wahrscheinlich hätte hier jetzt eher doch ein Menü hingehört, ne? Ja, Wenn man jetzt hier zubereiten können. ja. Es ist das einzige Auto mit Kocher, wo du innen kochen kannst. Und da habe ich auch volle Stehhöhe da hinten. Das ist echt gut gelungen. Ja, aber ich meine, um Stehhöhe ging es ja letztendlich bei den Autos nicht, sondern eigentlich wollten wir möglichst niedrige, kleine Autos haben. Das wäre natürlich beim Dachzelt auch der Vorteil. Ja. Das stimmt. Das glaube ich, das ist ja fürs Gelände ganz praktisch, oder? Ja. Also da kommen wir überall durch irgendwo. Mit diesem Kasten ist das schon ein bisschen eng. Mhm. Ja. Wo wir recht haben, haben wir recht. Kurz, das Dachzelt ist mit seinen kompakten Maßen und dem geringen Gewicht unterwegs ein problemloser Begleiter. Je flacher und kürzer man durch die Gegend rollt, desto mehr Spaß hat man hinterm Lenkrad. Unsere 3 Kandidaten sind alle unter 2,40 Meter hoch, keiner ist länger als das Originalfahrzeug und sie alle bieten 2 Schlafplätze. Mehr Gemeinsamkeiten gibt es aber nicht. Immerhin, viele Fährschiffreedereien ziehen ihre Höhengrenze zwischen 2,20 Meter und 2,50 Meter. Spätestens ab da wird es teurer. Ist man viel unterwegs, spart die geringere Höhe also auch bares Geld. Was mich halt immer so stört an den Pickups ist, dass das ja eigentlich keine Geländewagen sind, sondern ja nur Lastesel mit 4 angetriebenen Rädern. Also das geht so unter und jeder hält sie eigentlich für einen Geländewagen. Aber die sehen ja, also zumindest der Ford und der Toyota, die sehen ja schon ziemlich brachial aus eigentlich, ne? Ja, ich glaube, Pickups sind gerade für Reisende gut, die viel Strecke machen wollen und der Geländeanteil nicht ganz so hoch ist. Also bei dem Isuzu mache ich mir ein bisschen Sorgen, dass er bei den Rockslidern so ein bisschen aufsitzen könnte. Ja, ich meine, es ist ein bisschen extrem im Verhältnis zu den 2 anderen Autos. Also der Ford hat ein Pedders extra Fahrwerk und richtig große 17 Zoll Räder und der Toyota hat AFN-Stoßstangen vorne und hinten und ein Ironman-Fahrwerk drin. Das ist natürlich schon brachial im Vergleich zu dem Isuzu, der jetzt eigentlich so kommt, wie man ihn beim Händler bestellt. Also da bin ich echt mal gespannt, ob der im Gelände irgendwas kann in der Form. Das stimmt.
Sieht das nach Nichtskönnen aus? Der neue Isuzu D-Max Modelljahr 2021 schlägt sich im Gelände gut. Sehr gut sogar, denn er verschränkt schon mit dem Serienfahrwerk seine Achsen so vorbildlich, dass er selbst mit Straßenreifen gut vorankommt. Die Kontrahenten schaffen das zwar auch, sind aber mit ihren Nachrüstfahrwerken von Pedders bzw. Ironman viel steifer und humpeln immer mal wieder auf Dreirädern durchs Terrain. Einzig die Bodenfreiheit ist beim D-Max verbesserungswürdig, um auch im anspruchsvolleren Gelände bestehen zu können. Hier zeigt der neue Hilux, was möglich ist. Ja, wo ich mir ja jedes Mal Sorgen mache, ist, dass so ein Auto auch einfach mal umkippen kann. Also bei Kastenwagenklar ist das nochmal eine andere Nummer. Die sind wirklich sehr kopflastig, aber jetzt sind die Kabinen jetzt auch schon relativ hoch. Da mache ich mir natürlich auch wieder Gedanken. Und da erinnere ich auch noch, da war ich selber ja nicht dabei, aber dieses eine Bild, da war es glaube ich richtig kritisch, ne? Ja, aber ja, das sind halt diese wirklich große Wohnkabinen mit Alkoven und viel drum und dran. Und das ist hier eigentlich gar nicht der Fall. Also klar, wir sitzen jetzt hier in dem größten von den 3 Vertretern, aber den Isuzu, den wir jetzt dabei haben mit seinem Dachzelt, der hat nur das Dachzelt drauf. Das Dachzelt hat 60 Kilo. Wir haben das Hardtop ist eigentlich schon niedrig und alles andere ist auf der Ladefläche. Da ist also gar nicht so viel dran. Der Toyota, das ist ja im Prinzip auch nur ein vergrößertes Hardtop und ein Dachzelt, also es ist wieder vergleichbar zum Isuzu. Und hier, das ist GFK Sandwich. Ich kann mir gut vorstellen, dass das gar nicht so viel den Schwerpunkt nach oben treibt. Und wir haben die Technik relativ weit unten oder eben gar keine Technik drin in den anderen Autos. Also da sind wir beim Thema Weglassen. Gut, in dem Fahrgelände, wo wir morgen sind, da haben wir auch schon mal ein Auto umgeschmissen. Ja, aber das stimmt. Mehrmals. Ich glaube, dass das richtig Spaß macht, die Autos zu fahren. Also da mache ich mir vor den ganzen Hindernissen, den ganzen Verschränkungspassagen, wo das Auto wirklich arbeitet und so, weiß nicht, mache ich mir jetzt, glaube ich, okay. da Ja, bin ich gut durchfahren. Da bin ich auch mal gespannt. Ja, absolut. Stimmt. Gerade der 5010 Truckbed Camper auf dem Hilux ist im Gelände so gut unterwegs, dass manch Fahrer mit weniger Geländeerfahrung, hier im Bild, seinen Schockzustand nur schlecht überspielen kann, wenn immer mal wieder ein Rad den Boden verliert und das Ganze ins Kippen gerät. Ja, was mir ja bei meinen Reisen auch immer wichtig ist, dass die Autos nicht so viel verbrauchen. Also als ich zum Beispiel in Bosnien unterwegs war, da hatte ich auch einen Ford Ranger mit Hardtop und Dachzelt, der hat halt echt fast 12 Liter geschluckt. Ich bin jetzt gespannt, die Autos hier haben natürlich auch nochmal unterschiedliche Bereifungen, unterschiedliche Gewichte. Ich weiß nicht, was haben wir denn? Die haben beide jetzt, glaube ich, BF Goodrich AT und der Isuzu hat normale Straßenreifen. Ja. Der ist natürlich auch der leichteste, hat dann wiederum das Dachzelt. Das ist auf jeden Fall ein bisschen laut auf der Autobahn, glaube ich. Ne? Das ja, Dachzelt, auch weil es sehr weit vorne jetzt drauf montiert Ja. ist. Ne? Das stimmt. Der Toyota ist super schlank, weil das ja auch der Aufbau hinten schön dran ist. Da ist der Ford Ranger hier von Seward, der ist schon sehr, sehr massig. Ich meine, was man noch dazu sagen muss, ich glaube, der Toyota hat eine 2,8 Liter Maschine. Also müsst ihr nochmal in die Daten reingucken, aber dann ist es die fetteste Maschine von allen. Also ich kann mir vorstellen, dass der Toyota der durstigste von allen ist. Müssen aber auch nochmal wiegen. Klar, der Isuzu, da ist nichts drin. Der wird 150 Kilo schwerer sein mit der Kühlbox und Dachzelt und Dachträger und sowas als Serie. Das ist hier schon proper. Ich meine, das ist auch wieder Leichtbau, aber ich glaube, der ist der schwerste. Aber ich würde sagen, Toyota ist am durstigsten am Ende. Okay. Kleiner Spoiler. Mit über 15 Litern im Gelände ist der neue Hilux tatsächlich deutlich durstiger als seine Konkurrenten. Und das, obwohl der Ranger mehr Gewicht mitschleppt. Das liegt einfach in der Natur einer komplett ausgestatteten Wohnbox. Klar, hier ist jetzt auch alles drin, von Heizung, Kühlschrank, Kocher, Riesendachluke, Sandwichwände, also alles schön warm. Ich
glaube, wir werden ordentlich frieren, die wir nicht das Glück haben werden, in so einem Auto zu übernachten. Ja, das hoffen wir doch, dass jemand hier dieses Auto bekommt. Schauen wir mal. Ja, wir können ja mal auslosen, wer denn das Glück hat. Aha. Noch haben wir das ja nicht verteilt. Ja, super. Achso, so muss ich das ja machen. Also du guckst. Also bei den Ihr kürzeren, müsst ja ziehen. Wir müssen ziehen. bei den kürzeren zieht Okay, der. also wer den kürzesten zieht, der bekommt dann was? Nur das Dachzelt natürlich. Super, okay. Nils, fangen wir doch einfach mal an. Ja, warum denn nicht? Der sieht jetzt schon länger aus, dann nehme ich doch den. So, jetzt die Frage, ist das schon der kürzeste oder? Er ist auf jeden Fall irgendwie Dann mach ich mal abgebrochen. der Reihe weiter. Der ist auch kurz. Er ist deutlich Ich würde sagen, kürzer. ich bekomme die Kabine Wieso, wie mit kurz ist deine Heizung. denn? Ja, guck mal. Na super. Na, da haben wir wohl das Dachzelt gewonnen, was? Sehr Ja. schön. Aber deine hat auch keine Heizung. Ach, Das ist das einzige Auto mit Heizung. Ich habe wenigstens eine Dachzeltheizung. verdammt. Hm. Also du darfst gerne dir noch die Hände wärmen an der Dachzeltheizung. Wer hat denn ins Licht? Nils, das ist die Strafe dafür, dass wir kein richtiges Abendessen bekommen haben. Ja, Oh genau. Das ist Mann. schon echt. Jetzt esst doch mal das schöne Essen. Es Ja. wird doch kalt. Genau. Ich wünsche dir eine sehr warme Nacht. Genau. Echt. Ganz viel Spaß. Soll ich noch rausgucken? Gute Nacht, nicht erfrieren. Keine Heizung, haben die gesagt. Auf Wiedersehen. Währenddessen nimmt sich Martin noch einen Heizschlauch mit ins Bett. Wie so eine Dachzeltheizung funktioniert, haben wir euch in einem anderen Video erklärt. In der kleinen Wagenburg herrscht schon bald gespannte Ruhe. Und der nächste Morgen bringt nicht nur viele Erkenntnisse, sondern auch richtig mieses Wetter. Wir haben jetzt keine Wasserkanonen angestellt, um das perfekte Wetter für diesen Vergleich der Konzepte zu simulieren. Es gießt wirklich wie aus Eimern. Bestes Wetter. Ja, also ich habe hier ganz gut geschlafen. Es war immerhin nicht laut, es hat nicht geklappert hier, war auch nicht so windig. Ich habe allerdings meine Klamotten komplett anbehalten, weil das das einzige Auto ist, was keine Heizung hat. Und was mir mit 1,91 auch ein bisschen Probleme gemacht hat, ist, wenn ich hier hinten, ich muss hier ganz mit dem Kopf am Rand liegen, weil meine Füße mit Größe 46 kriege ich hier hinten gar nicht aufgestellt. Also ich kann immer nur so seitlich liegen. Aber vielleicht kann man das Bett ja auch noch, ich glaube, das kann man mit einem Einlegebrett noch nach hinten vergrößern. Dann wäre das auf jeden Fall nicht so schlimm. Wenn ihr mehr über den 5010 erfahren wollt, in einem weiteren Video stellen wir euch den Neuling noch detaillierter vor. Erfreulich, trotz des strömenden Regens ist man im Aufbau samt Klappdach gut vor der Nässe geschützt. Und das gilt sogar für 1 Quadratmeter vor der Tür. Ja, immerhin habe ich hier noch ein trockenes Dach über dem Kopf. Mal sehen, wie es dem Dachzeltbewohner ergangen ist. Also eigentlich bin ich schon eine ganze Zeit lang wach, denn wenn es regnet, dann wird das im Dachzelt immer ein bisschen lauter, weil es überall schön drauf prasselt. Aber grundsätzlich habe ich hier in unserem 1,60 Meter breiten Redaktionszelt wirklich viel Platz, mehr Platz als alle anderen. Da hat er recht, im 5010 wird auf 1,33 Breite eher gekuschelt und auch in der Seewert-Box gibt es mit 1,45 Meter noch kein Gardemaß. Dafür kann man sich in den beiden im Stehen anziehen. Das klappt im Zelt so gar nicht. Ich muss mich hier drin umziehen. Ich habe zwar die Dachzeltheizung hier drin, um es mir morgens ein bisschen warm zu machen. Aber alles muss hier drin passieren, keine Stehhöhe. Die Schuhe stehen auf einem Stück Kunststoff, damit es die Matratze nicht nass macht. Ich habe mir auch lieber 2 Schlafsäcke mitgenommen statt einen. Sollte eigentlich kalt werden. Ich finde Dachzeltcampen toll, wenn das Wetter stimmt. Toll ist es auch, wenn man direkt beim Aufstehen eine Gratisdusche aus dem Wassersack bekommt. Und wie geht es in der Luxusvariante unter den Kompakten zu? Ja, ich
muss sagen, ich habe hier in der Kabine sehr komfortabel geschlafen. Die Polster waren klasse. Es war warm genug. Ich habe das Dach habe ich runtergemacht. Dadurch bleibt natürlich noch ein bisschen Wärme drin und ich habe immer noch extrem viel Sitzhöhe. Also von daher kann man auch super mit heruntergelassenem Dach hier drin schlafen. Während Astrid also noch im Warmen langsam zu sich kommt, gibt's bei uns schon Frühstück für Arme. Wer bei diesem Wetter draußen essen muss, versteht ganz schnell die Grenzen des Konzepts. Da nehmen wir dann doch lieber die Einladung von der Kollegin an, zum Frühstücken ins Trockene zu kommen. Übrigens, auch den Ranger samt Kabine von Seward stellen wir euch noch in einem eigenen Film vor. Er zeigt heute schon mal, dass er im norddeutschen Herbst einige Pluspunkte sammeln kann. Da wir die 3 Autos aber auch noch mal ein bisschen bewegen wollen, müssen wir wohl oder übel irgendwann einpacken. Oh, das ist wirklich eine bisschen unschöne Arbeit, ne? 7,5 Minuten im strömenden Regen, um dieses Dachzelt zu verpacken. Ja, also wie man sehen kann, sind wir komplett nass. Dachzelt und Regen passt jetzt in unserer Auffassung nicht ganz so zusammen. Ja, und dazu kommt ja, dass man das jetzt ja so nass wie es ist, wenn man dann zu Hause ist, wieder alles auspacken muss. Das stimmt. Kannst ja so nass nicht verpackt lassen. Das stimmt. Aber gut. Lass uns lieber wieder in die Kabine gehen. Einmal trocken machen. Der Camper hier auf dem Ford Ranger von Seward Offroad und Outdoor ist tatsächlich das gemütlichste und komfortabelste Fahrzeug in unserem Trio. Hat einen richtigen Innenausbau, einen sehr leichten Ausbau und sehr viel Platz. Das Aufstelldach wird tatsächlich nur benutzt, um Stehhöhe zu bekommen. Also das Bett baue ich nicht im oberen Bereich, sondern das habe ich hier unten. Ich kann, wenn ich alleine reise, auch einfach hier mehr auf der Pritsche mich langlegen. Muss also gar nichts umbauen und nur wenn ich zu zweit reise, dann baue ich das Bett weiter aus. Theoretisch könnte man auch sagen, ein Kinderbett findet im oberen Bereich noch Platz, denn schließlich sind wir hier mit einer Extra-Cab unterwegs und da passen ja auch 1 bis 2 Kinder noch mit rein. Kinder würden auch beim Hilux mitfahren können. Das Herzstück des 5010-Systems ist diese große Heckklappe. 5010 gibt es ja schon einige Jahre. Wir waren auch schon mal in Katalonien mit einem Auto mit dem Vorgängermodell bzw. mit dem Flachbettpritschenmodell unterwegs und haben das länger kennengelernt. Diese große Klappe ist auch super als Regenschutz, wie an Tagen wie heute. Aber es ist eben auch der Dreh- und Angelpunkt von diesem ganzen System. Man kann das gut sehen. Hier ist die originale Pritsche, die Heckklappe ist demontiert und ab hier setzt dann dieses Hardtop-Kabinchen auf. Ich komme hier rein und habe letztendlich alle Möglichkeiten. Aber das Entscheidende ist, ich gehe von hier in mein Bett und muss nicht außenrum ins Dachzelt steigen. Das heißt, wenn mal schlechtes Wetter ist, dann habe ich hier drin ein bisschen Wohnraum in meinem Hardtop im Prinzip. Und wenn ich dann schlafen gehen will, dann klappe ich mir das Bett runter und dann fühlt sich das an wie in jedem anderen Geländewagen auch. Und dieses System ist nochmal so ein Hybrid zwischen der richtigen Wohnkabine und dem Hardtop mit Dachzelt. Finde ich sehr spannend, weil es eben sich immer wieder anpasst auf die Bedürfnisse, wenn sich da was ändert. Ich möchte ein Fahrrad mitnehmen, möchte Sachen transportieren, möchte auf lange Reisen gehen, dann ist hier viel Platz für Stauraum, Expedition, dann kommen hier eben 5 Ersatzräder rein. Also ich kann es immer wieder aufs Neue anpassen. Und das funktioniert eben auch, weil alles mit Systemprofilen gebaut ist, mit Alu-Systemprofilen. Das heißt, ich brauche einen Anschlagpunkt hier oben. Gut, dann löse ich mir die Schraube, drehe es nach hier oben und schon ist der Punkt da fest. Ich brauche einen größeren Wassertank, dann verändere ich das und dann baue ich den größeren Wassertank ein. Dementsprechend ist das, was hier drin ist, eigentlich nur ein Beispiel, was man uns jetzt mal eingebaut hat, wie man sowas nutzen kann. Es ist alles andere auch denkbar. Immer wieder aufs Neue, montags anders als freitags. Ja, und das hier ist das Herzstück eines Pickup-Campers, wenn es nicht viel Geld kosten soll. Das ist unsere Tailgate-Party. Alles kommt hinten in die Ladefläche, mehr oder weniger improvisiert und einfach reingestellt und angegurtet, wie in dem Fall. Was braucht man? Eine Kühlbox, bisschen Stauraum,
bisschen Strom, bisschen Wasser, Tisch, Stühle, Schlafsack und dann kann es auch schon losgehen. Dann kostet sowas auch nicht die Welt. Man kann das natürlich auch deutlich komplexer ausbauen mit Auszügen und Schubladen. Schaut mal da unser Video an zu unserem Mitsubishi L200. Da haben wir das ein bisschen komplexer gemacht. Und hier steht und fällt im Prinzip auch das Preisgefüge. Wie viel gebe ich aus, was kann ich selber bauen, was will ich fertig kaufen. Aber da kommt richtig Gewicht zusammen, passt da also auf jeden Fall auf, wie viel ihr da einbaut. Und damit brechen wir hier unsere Zelte ab und machen uns auf den Weg. Eines ist deutlich geworden: Diese 3 Konzepte haben alle ihre Pros und Kontras. Ist das Dachzelt die günstige Variante für Reisende, die nur ein Minimum an Komfort brauchen, kommt diese Campingart bei Schlechtwetter schnell an ihre Grenzen und mit ihr dann auch die Launen der Bewohner. Beim 5010 gibt es die Synthese aus Hardtop, Dachzelt und Kabine. Hier spielt sich das Leben sowohl innen als auch draußen vor dem Auto ab. Besserer Wetterschutz, mehr Komfort, aber auch höhere Kosten. Außerdem kann das Hardtop nur mit größerem Aufwand abgenommen werden. Sieger in Sachen Komfort ist ganz klar die Wohnkabine. Egal bei welchem Wetter, sie bietet Geborgenheit und Platz für bis zu 3 Personen. Dafür ist sie im Vergleich die schwerste Lösung. Der Ranger wog leer immerhin 2,7 Tonnen. Und im Alltag mal eben beim Umzug mithelfen? Ist nicht, denn die Pickup-Ladefläche ist verbaut. Also der Aufbau von 5010, der gefällt mir sehr gut, weil ich einfach direkt am Auto vorbeigucken kann, auch mit den Standardspiegeln. Da ist nichts verdeckt. Das ist, finde ich, sehr schön gemacht. Genauso ist das mit dem Gewicht. Also bei schnellen Passagen oder bei schnellen Kurvendurchfahrten merke ich nicht, dass er jetzt besonders wankanfällig ist. Der Aufbau von 5010 bzw. das System und der Gedankengang von 5010 Aufbauten, der ist mir von einer längeren Reise schon aus echter Praxis ein Begriff. Bin damit gute 2 Wochen lang durch Spanien gereist und finde es einen extrem interessanten Gedankengang, eben das Hardtop und ein Hartschalen-Dachzelt zu verschmelzen. Denn beides müsste ich kaufen als Pickup-Fahrer. Und hier ist es an einem Stück und ich verbinde eben die Möglichkeiten. Und ich kann super rausgucken, es ist super stimmig, es schwingt sich nichts auf. Also das Fahrverhalten ist richtig angenehm. Wer allerdings Geld sparen will, sollte sich für eine andere Basis als so einen aufgepumpten Hilux entscheiden. Unser Testwagen kostet mit allen Umbauten schon gute 87.500 €, wovon der Aufbau den geringsten Teil ausmacht. Er ist ab 12.500 € zu haben. Würde man also das Ganze auf so einen Ranger setzen, wäre man ab etwa 60.000 € unterwegs. Die Seewert-Box kostet natürlich mehr. Klar, ist ja auch mehr drin. Dieses Gesamtpaket wird für 94.000 € angeboten. Im Vergleich zum Hilux wird deutlich, für einen kleinen Preisaufschlag gibt es eine ganze Menge mehr Komfort. Dafür scheiden sich allerdings beim Basisauto die Geister. Also der Ford Ranger ist ja ein Schaltgetriebe, was mich eigentlich immer gar nicht so stört, weil ich bisher auch meine ganzen Autos immer als Schalter, als manuelle Schaltgetriebe gefahren bin. Aber ich muss sagen, mittlerweile finde ich, wenn ich das vergleiche mit den anderen beiden, sogar auch im Gelände, finde ich eine Automatik viel angenehmer. Und hier merkt man auch, also dem Kollegen mit seinen 125 kW, dem fehlt einfach so ein bisschen Kraft. Das reicht alles gut, aber manchmal, oder gerade wenn man den Vergleich hat zu dem viel kräftigeren Toyota Hilux, dann weiß man, dass ein stärkerer Motor eben immer was Schöneres ist. Jetzt gucken wir uns aber mal den Aufbau an. Das ist ja der entscheidende Punkt hier, wo wir unterwegs sind. Er ist gerade so breit wie original die Karosserie, geht senkrecht hoch. Das heißt, ein bisschen beschneidet er mir den Blick nach hinten im Spiegel. Mit dem Zusatzspiegel würde ich besser gucken können, aber so ist es immer noch okay. Was mir aber besonders gut gefallen hat, ist die Kabine. Ich finde den Grundriss zum einen klasse. Ich habe sehr komfortabel geschlafen. Und was ich auch gut finde, ist, dass man das Hubdach geschlossen lassen kann, wenn man drin schläft. So sieht man, wenn man zur Not in bewohnteren Gegend mal übernachten muss, sieht man nicht sofort von außen, dass da jemand drin ist.
Das geht beim Dachzeltcamping natürlich nicht ganz so unauffällig. Dafür punktet unsere Testkombo an anderer Stelle. Der Vorteil an dem Isuzu hier ist jetzt mit dem Hardtop, dass ich mit den normalen Spiegeln auskomme. Also ich muss jetzt keine zusätzlichen anbauen, um an der Kabine vorbeischauen zu können. Und auch wenn ich nach hinten schauen will, finde ich das durchaus praktisch. Ich kann halt durch den Rückspiegel schauen und durch die Scheibe hinten durch, also sehe ich auch den Verkehr hinter mir. Den Vorteil beim Hardtop finde ich auch, dass man sehr viel Gepäck mitnehmen kann. Hinten ist halt echt unheimlich viel Platz drin. Das finde ich sehr angenehm. Der Isuzu ist ja in unserem Trio hier das sparsame Auto mit kaum wirklicher Reise-Camping-Ausstattung. Und das macht sich beim Fahren bemerkbar. Es ist natürlich schön leicht, es ist spritsparend, aber ich muss auch ständig improvisieren. Mit dem Dachzelt obendrauf wird es auf der Autobahn ab 120, 130 wird es dann auch schon ganz schön laut. Also Windgeräusche sind definitiv da. Windgeräusche, die gibt es in diesem Fall gerade relativ stark, weil wir das Dachzelt sehr weit vorne montiert haben. Wer das reduzieren will, platziert es hinten auf dem Hardtop, braucht dann allerdings eins, was eben auch die entsprechende Traglast hat, um ein Dachzelt dauerhaft zu tragen. Dann aber geht das auch mit den Windgeräuschen klar. Nicht vergessen, die Einzeltests mit mehr Details findet ihr demnächst hier in unserem Kanal. Und schreibt doch mal in die Kommentare, welches Konzept euer Favorit wäre.